So. Ja? Hey, hoi, Freddy. Kennst du mich noch? Der Tömul aus den Primarschulen. Was hast du denn da? Ja, es ist so, ich habe vor 35 Jahren in dein Freund schon das Buch geschrieben, habe aber nie ein Foto reingeklebt. Ja, das Foto folgt. Hast du nämlich reingeschrieben. Ja, darum bin ich jetzt hier. Schau, ich habe dir das Foto mitgebracht. Und mega sorry fürs jahrzehntelange Warten. 35 Jahre? Du meinst, das sei bald. So. Also, bis bald in diesem Fall. Hey, wirklich sorry. Mir ist einfach immer etwas dazwischen gekommen. Ja, ich verstehe. Du bist ja jetzt auch Arzt. Was? Nein, ich bin nicht Arzt. Du hast hier ganz klar reingeschrieben, was ich einmal werden möchte, Arzt. Gut, aber da steht da mein Lieblingsfach Pause. So ist es natürlich nicht geworden als Arzt. Aber sag mal, wieso bist du eigentlich nicht der Luftpilot? Weil du hast bei mir reingeschrieben mein Lieblingsfilm Top Gun. Ja, äh, lisse mal bei Lieblingsfarbe. Grau, ich bin farberblind. Hat nicht geklappt. Wo bist du denn schlussendlich gelandet? Bei Mathematik. Da steht aber mein Lieblingsfach Handarbeit und nicht Mathe. Was kommt denn als nächstes? Ob das dein Hobby gar nicht Fahrradfahren ist? Natürlich, Falk Novella. Beweis es. Ja, komm raus. Also. Ja, und du, ist etwa dein Hobby immer noch zu shooten? Siehst aber nicht danach aus? Natürlich, ich habe auch immer einen Ball dabei. Ich habe auch immer einen Ball dabei. Oh, der Bach kommt. Aha. Jemand Lieblingsessen hat Pöpfelgratin? Ja, natürlich. Du kannst ja mit dir mitessen, wenn du es nicht glaubst. Voila! Tatsächlich. Jetzt schaust du dich umdrehen. Also. Hey, schau mal. Ha, Lisa. Dein Schätzchen. Sie hat auch kein Foto eingelebt und bei denen hast du sie auch nicht beklagt. Hä? Wieso? Das ist sie doch. Wir haben sogar geheiratet. Schatz, komm mal rein. Aber du, Lieblingsmusik. DJ Bobo stimmt sicher nicht mehr. Natürlich bin ich DJ Bobo-Fan. Aber du warst auch DJ Bobo. Du hast keine Ahnung von DJ Bobo. Was? Freedom. It's a magic world. The only day they never heard. Peace. Like in a movie scene. We try to get and we start to scream. Jetzt musst du gehen. Ich nehme alles zurück und behaupte das Gegenteil. Wir bleiben Freunde. Was ich dir noch sagen wollte. Lebe glücklich, lebe froh wie die Maus im Habersturm. Und was ich dir noch sagen wollte. Blaue Augen, roter Mund. Lieber Freddy, bleib gesund. Ja, super. Also. Ich bin, äh, tschüss. Ja, du. Ciao, hey. Mach's gut, gell. Also. Ja. Ja. Also. Ja. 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 Ja.